Ciao ragazzi. Scusate ragazzi, mi dissocio, scusate, vi chiedo scusa. Vi chiedo umilmente scusa. Back me away. Whoa. Young guy, can you burp on command? Just curious, since you burp a lot. Yes. And I can burp the ABCs. I was that cool kid in elementary school. Always won the burping contest with the chocolate milk cartons in the lunchroom. I'll have you know. Era per te. Lova son di ieri. Tirami fuori Sasha. Non ti piace bambino? Ok. Prendila. Beh, gli piace. Quello di più però. Non ne mangerò mai più nella mia vita. No. Ci sei? Friendly Fire 6, a yearly. You guys like that? That was for you. There is no America. Oh my God, what is happening to me? Why am I burping so much? You guys, this blatant censorship from YouTube. Aren't you a free speech advocate? First of all, YouTube fucking clap me too, idiot. Secondly, I think... What is going on? Perfekt. Ja. Das ist wichtig. Ja, ja. Beim Essen, weil wenn ihr viel essen wollt, ist ein guter Rülpser. Oh, Digga, der wird scharf. Wie kommt bei dir noch so viel durch? Hör mal auf damit, Digga. Das ist Schummeln. Ja, drauf, Digga. Wer kann mehr Shots trinken? Du kannst auch von Essen halten. Ich kenne Fresskoma. Oh. Direkt noch ein bisschen. Das war ein bisschen, den ich gerade ausgerülpst habe. Was war das? Bla. Hast du mich gerade als Arschloch bezeichnet? Bla. Gemacht. Leute, er ist glaube ich von und hier. Cos'è un mammut? Ma lei è annullato? Weichen. No! Okay, nochmal kurzer Test. Ich habe was Neues gelernt, Leute. Beim Rübsen einfach brüllen, dann kommt der 5-mal so laut. Okay. Kann ich bitte anderen Burger schreiben? Boah, es brennt richtig geil am Gaumen. Oh! Oh!